Hi, schön, dass ihr wieder da seid. Ich bin Svenja, Inhouse-Make-up-Artist bei Amazingly und heute ist mein Gast die bezaubernde Chrissy. Hi Chrissy. Hi. Schön, dass du da bist. Und wir suchen heute für Chrissy die passende Foundation aus. Ja, also wir wollen heute für Chrissy eine passende Foundation finden und Chrissy hat auch schon ein paar Vorstellungen, was sie gerne hätte. Genau, Chrissy, vielleicht kannst du uns einfach mal kurz erzählen, was du heute ausprobieren möchtest. Genau, und zwar bin ich auf der Suche nach einer Foundation, die einen Sonnenschutz hat, also jetzt für den Sommer eben gut geeignet ist. Und ja, ich habe eher empfindliche Haut und wie du siehst auch zu Unreinheiten neigende Haut. Und genau, bin deswegen auch auf der Suche nach einer höheren Deckkraft. Und du hattest ja gesagt, eigentlich würdest du gerne die Mineral Foundation mal probieren. Genau. Hast aber doch ein bisschen Angst, dass sie vielleicht auf deiner Haut irgendwie ein bisschen schuppig aussieht oder du hast Angst, dass es dann ein bisschen zu trocken ist. Weil ich auch trockene Haut habe jetzt, genau. Deswegen war ich da mir noch nicht so sicher, aber würde das auf jeden Fall gerne probieren. Gut, dann probieren wir das mal und ich gebe dir einfach ein paar Tipps oder euch ein paar Tipps, wie man mit der Mineral Foundation am besten umgeht und auch bei trockener Haut die wunderbar anwenden kann. So, damit wir Chrissys Haut gut vorbereiten, nehmen wir jetzt hier einmal einen Toner, einmal Augen zu. Feuchtet die Haut schön an und ich habe jetzt hier den Pie Toner genommen. Lotus and Orange Blossom. Und weil Chrissy ja gesagt hat, sie hat doch auch ein bisschen trockene Haut, nehmen wir jetzt auch noch ein bisschen Öl und zwar ein Jojobaöl von FYI. Einfach nur so ein bisschen auftupfen. Öl ist immer wichtig auf leicht angefeuchtete Haut. Das Jojobaöl zieht schön ein und hinterlässt jetzt nicht so einen fettigen Film. Da haben ja auch manche Angst vor Öl zu benutzen, weil sie denken, dass es dann sehr fettig ist. Bei der Mineral Foundation ist es schon wichtig, dass die Haut gut vorbereitet ist. Also ich fange jetzt bei Chrissy an mit dem Farbton Cameo, beziehungsweise wir haben 2 Farbtöne gewählt zum Mischen. Cameo ist ein hellerer Ton, Chrissy hat einen relativ hellen, warmen Unterton. Normalerweise fange ich immer hier in der Mitte an, aber weil ich jetzt 2 Töne nehme ich den helleren ein bisschen am Rand und mische dann ein bisschen mit dem dunkleren in der Mitte. Weil Chrissy ist schon leicht gebräunt und da ist Cameo alleine zu hell, wirkt dann ein bisschen kalkig. Deswegen haben wir uns entschieden, einfach noch einen zweiten dazu zu nehmen und zu mischen. Und das empfehle ich sowieso immer. Ich fange jetzt mit dem an, einfach die Kinnpartie ein bisschen auszuarbeiten, erstmal ganz leicht. Bei der Mineral Foundation ist es wichtig, nicht zu doll am Anfang schon aufzutragen. Man kann die ganz gut aufbauen in mehreren Schichten und die wird dann sehr deckend. Genau, jetzt gehen wir mit der zweiten Farbe rein, Goldilicious. Das ist ein mittlerer Ton, auch ein bisschen eher neutraler vom Unterton, aber schon mehr in die goldige Richtung. Also ganz gut, wenn man schon ein bisschen gebräunt ist oder auch so einen leicht gebräunten Look haben möchte im Sommer. Kann man dann auch später gut mit einem Bronzer noch kombinieren. Jetzt gehe ich nochmal mit meinem Pinsel einfach in beide Farben rein und mische die mir. Da es ein Puder ist, kann man das sehr gut machen. Immer ein bisschen den Pinsel auch abklopfen, weil man doch immer sehr viel Produkt drin hat. Und dann kann man das gut einarbeiten. Ich habe jetzt hier mal den Hero Brush 1.6 gewählt. Das ist so ein mittelgroßer Puderpinsel. Es gibt ja noch den Hero Travel Brush, der ist ein bisschen größer von den Borsten her, aber kleiner insgesamt, weil es ja ein Travel Brush ist. Wenn man aber ein kleineres Gesicht hat oder wie ich jetzt hier 2 Farben mischen möchte, kann man mit diesem kleineren Pinsel auch sehr gut arbeiten. So, und jetzt haben wir hier so erstmal das Gesicht so grob grundiert und jetzt gehe ich nochmal in so
einzelne Stellen rein, die so ein bisschen rötlich sind oder so ein bisschen erhaben. Und zwar mische ich mir da einfach mit ein bisschen Wasser, nehme ich meinen Pinsel. Da war gerade eine Fliege in meiner Hand. Did you saw this? Ja. Da könnt ihr nehmen, was ihr einfach immer zum Pickel abdecken oder Concealen nehmt, eigentlich jeden Pinsel nehmen und dann nochmal so ein bisschen mit dem feuchten Pinsel in mein Produkt rein, dass ihr von der Konsistenz es einfach ein bisschen feuchter und cremiger habt und ein bisschen stärker pigmentiert. Und da geht ihr jetzt einfach ganz vorsichtig auf die Stellen rauf, die ihr noch zusätzlich abdecken wollt. Habe ich jetzt einfach die hellere Farbe genommen, weil man würde jetzt ja mit einem Concealer auch in ein bisschen helleren Ton reingehen. Und dann lassen wir das kurz antrocknen. Gehe auch ein bisschen unter die Augen damit, wie mit einem Concealer, ganz leicht. Macht's nur nicht zu feucht, weil sonst habt ihr mehr Wasser als Produkt am Pinsel. Und dann gehe ich einfach nochmal mit einem trockenen kleinen Puderpinsel in meinem Produkt nochmal ein bisschen rüber und dann ist es nochmal ein bisschen fixiert. Und so könnt ihr euch an beliebigen Stellen nochmal ein bisschen mehr Deckkraft verschaffen. Du sagst oft ein bisschen. Ganz schlimm, ich weiß. Ein bisschen mehr Deckkraft, ein bisschen. Weißt du, wenn ich das transkribiere, mein Text, sage ich immer, okay, ich sage immer ein bisschen, okay, ja, gut, genau. Jeder hat so seine Lieblingswörter. Wir haben das. So, ich trage jetzt noch ein bisschen Bronzer auf und zwar Get Your Bronze On von Hero und ich nehme dazu mal diesen Fan Brush, heißt auch Fan Bronze Brush und zwar um einfach nur einen ganz leichten sonnengeküssten Effekt zu haben und nicht zu viel Produkt aufzutragen und zwar rate ich das besonders helleren Hauttönen. Gerade mit Bronzer könnte das sonst einfach zu dunkel aussehen. Mit dem Pinsel kann man ganz fein arbeiten und nur so einen ganz leichten Effekt erzielen. Ganz leicht auf der Nase, auf der anderen Seite. Und? Ja. So, ich gebe Chrissy hier mal noch einen schönen Lippenstift, der das schöne Bild abrundet. Und zwar ist das der Tinted Lip Conditioner von Ilia in Bang Bang. Ich hoffe, euch hat unser Tutorial gefallen und ihr könnt die Tipps und Tricks selbst bei euch anwenden. Lasst uns doch in den Kommentaren wissen, was ihr hier auf unserem Channel sehen und hören wollt und vergesst nicht, ihn zu abonnieren. Alle Produkte, die ich verwende und die wir hier zeigen, könnt ihr bei amazingy.com bestellen. Und wenn ihr euch mal nicht sicher seid, ob eine Farbe passt oder nicht, könnt ihr auch unseren Sample-Service nutzen. Alles weitere dazu findet ihr auf der Website. Außerdem haben wir noch unser Amazingy Magazine. Da findet ihr tolle, spannende Artikel zum Thema Green Beauty, Nachhaltigkeit und Gesundheit und alle Links stehen unten in der Beschreibung. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.